Roger, was hat es mit Charles Aznavour auf sich? Du lässt dich gehen. Du lässt dich gehen, du lässt dich gehen. Mit das deiner schlampigen Figur gehst du mir gegen die Natur. Mhm. Das habt ihr immer gesungen. Wer hat es immer gesungen? Oh, ich weiß nicht, wer das aufgebracht hat, aber wir mochten das sehr gerne. Wie alt wart ihr da? 16, 18. Und da habt ihr das ständig heftig gesungen. Ja. Wir haben Charles Aznavour gefragt, ob er dieses Lied noch einmal für dich singt, aber mit einem Text, der auf dein Leben passt. Und hier hören wir also, du lässt dich gehen, du lässt dich gehen. Du hattest schon so viel erreicht, weiß Gott, du hattest es nicht leicht. Du hast studiert dein Leben lang und warst ein ehrenwerter Mann. Mit deinen Thesen zu Museum brachtest du's gar zum Doktor viel, hast kluge Bücher publiziert. Kein Mensch hat sich für dich geniert, du warst geachtet und beliebt. Warum hast du all das verspielt? Du warst Dozent und auch Autor, hast übersetzt den Thomas More. Was hast du eigentlich vermisst, dass du dann schwach geworden bist? Heute machst im Fernsehen du den Clown, erschleichst von Menschen dir Vertrauen. Ja, es tut weh, mit anzusehen. Du lässt dich gehen, du lässt dich gehen. Du bildest dir doch wohl nicht ein, das könnte ein Aufstieg für dich sein. Du hattest doch ein hohes Ziel, Roger, du wolltest doch so viel. An jeder Universität wärst du ein Großkapazität. Und doch du ockst vor der Kamera als neuer Moderator-Star. Ich habe stets an dich geglaubt, doch man hat dir den Stolz geraubt. Was ist denn das für ein Gewerbe bei deinem akademischen Erbe? Du stellst wild fremden Menschen Fragen, verlangst, dass sie dir alles sagen. Die meisten können sich nicht wehren und fangen an, sich zu entehren. Du tust sensibel, interessiert und wartest ab, was so passiert. Dafür heimst du noch Preise ein und schämst dich nicht mal mehr dabei. Du drängst dich eitel in das Licht, verlierst dabei die Übersicht. Du warst doch auf der richtigen Spur und standst kurz vor der Professur. Ach, reiß dich doch am Riemen, Mann. Dein Leben ist nur noch profan. Es tut so weh, mit anzusehen. Du lässt dich gehen, du lässt dich gehen. Und jetzt auch noch bei Frau von Sinnen. Jetzt fängst du völlig an zu spinnen. Bei dieser primitiven Kuh. Mein Gott, was redet ihr für ein Schmuh? Ihr seid so billig und vulgär. Ich hätte jetzt gerne ein Gewehr. Dann müsste ich das nicht mehr ansehen. Ihr lasst euch gehen. Ihr lasst euch gehen. Ach, lasst mich gehen. Harte Worte.